Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Baldur's Gate 2 Schatten von Amn auf Pelzig. Irgendwie hat er Kranke, als ich weitermachen wollte, deswegen habe ich das Spiel jetzt nochmal neu geladen. Aber wir haben ja glücklicherweise da unseren Quicksave angelegt. Der Otyuk. Ich weiß ja nie, was die richtig Aussprache da ist, ob man da Otjek oder Otyk oder irgendwas. Otyuk. Wie dem auch sei, es ist eine ziemlich hassenswerte und ekelhafte Kreatur. Und es hat Korkan gerade krank gemacht. Kotzevieh. Aber 5000 Erfahrung bringt er, das ist schon mal ziemlich gut. So, der gute Roger hat ja auch von einem Meerestroll gesprochen. Da ist er. Njam, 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 njam. Wo ist dann Korkan gerade? Ah, der ist da. Okay, der kommt dran. Weil Korkan ist für Trolle wichtig. Boah, der hat gerade 40 Schadenspunkte gerobbt. So, weil Korkan macht 2 Feuerschaden. Und das hat ein Troll jetzt auch eliminiert. Der war hier auf dem Balkon und hat sich so ein bisschen das Meer angeguckt. Frochen nicht, was das Meer ist. Ihr wollt's nicht wissen. Sag mir, was du ist schon geschehen. Und offensichtlich ist Korgan auch immun gegen Verlangsamung als Effekt. Das ist auch sehr praktisch. Vielleicht seinem Berserker-Status geschuldet. Werde ich wenigstens gut bezahlt. Du doch sowieso immer. Bin dabei. Okay, da ist noch ein Arschkriecher. Dann machen wir auch noch schnell platt. Dann eben beim nächsten Plan. So, das war auch das. Da sind normalerweise auch so Galatschleim oder so hier noch unterwegs. Und hier finden wir noch was Schlimmeres als ein Galatschleim. Und... Ich werde euch erledigen. oh mein Gott, es ist ein Keldorn. Haltet ein und geht nicht weiter, Laie. Es gibt hier ein schlimmes Unheil, dem ich noch auf den Grund gehen muss. Verzeiht die Strenge meiner Stimme, aber nennt bitte den Grund für euren Besuch hier. Ja, das ist ein Paladin. Rechtschaffen gut. Der kann nicht in unser Gruppe mit rein. Wenn es hier Urheil gibt, Alter, dann versichere ich euch, dass wir gut drauf vorbereitet sind. Und mit so einer Einstellung werden ihr nie mein Alter erreichen. Ich bin Keldorn, Diener vom höchst ehrenwerten Orden des strahlenden Herzens. Ich wurde hierher geschickt, ums Bese, was schon 2-mal mein Glaubensbrüder heimgesucht hat, auszurotten. Jetzt müssen aber wirklich verstehen, dass ich euch ohne Antwort auf mein Fruch nicht durchlassen kann. Was habt ihr hier zu suchen? Ich spring nicht vor Paladine, also zur Seite mit euch. Wir werden euer Feini-Such nicht stören. Das mache ich jetzt. Irgendwas macht Jagd auf die Priester und Ritter von meinem Ort, sodass ich befürchte, dass ich euch nicht vorbeilassen darf. Wenn ihr kämpfen wollt, dann wählen die Waffe. Wenn nicht, dann werde ich euren Tod so schmerzlos wie möglich machen. Kommen, lassen wir uns mit der unerfreulichen Aufgabe fertig werden. Scheiße, geil, jetzt kann ich den sogar töten. Oh Gott. Okay, das wird aber, wenn ich bringe. Okay, jetzt hat sich noch ein einzelner Goblin hier eingemischt. Okay, für Korgan, für den Mord an Keldorn hätten wir nichts gekriegt. Schon wegen weniger getötet. Wir hätten weder Erfahrungspunkte dafür gekriegt, noch hätten wir Rufverschlechterung oder ähnliches gekriegt. Aber das ist Zeichen, das kann halt nur Keldorn verwenden. Das ist nicht so toll. Geheiligter Rächer, das ist halt, ja, 10 Schadenspunkte durch... 5 Schadenspunkte durch Magie nochmal. Geheiligter Rächer. Keldorn hat sich bereits früh in seiner Laufbahn als würdiger Paladin erwiesen und von Torm eine außergewöhnliche Waffe erhalten. Der geheiligte Rächer trifft nicht nur sehr präzise, sondern schützt Keldorn auch durch ein besonderes Feuerschild. Jeder, der ihn trifft, während er diese Waffe einsetzt, erleidet Torms Zorn in Form von magischen Schaden. Das Schwert kann nur von Keldorn geführt werden, also ziemlicher Mist jetzt für uns. Prunkharnisch der Firecamps. Ein Prunkharnisch stellt die... ja, okay, das hatten wir doch schon alles, ja. Das hatten wir schon alles. Aber der kann nur von Keldorn verwendet werden. Ja, Dunkeloffer, der ist jetzt kaputt, der gute Paladin. Wir nehmen sein Zeug trotzdem mit. Eventuell können wir es verkaufen später. Müssen wir mal gucken. Okay, das heißt ein Paladin weniger auf der Welt. Und da haben wir noch einen Goblin-Meuter. Gott.
So, noch eine kleine Goblin-Meute. Die machen wir jetzt auch noch schnell fertig. Keine Gnade denen, die gegen uns sind. Okay, gut. So viel dazu. Und hier geht es auch weiter bei der Quest, die uns die Schauspieler geben. Das können wir auch noch gleich erledigen. Das ist nämlich wesentlich schneller erledigt als die Quest um das blicklose Auge. Etwas für Hier nicht Narren. irgendwelche armen Idioten anheuern können, Sagt die mir, die gute Drecksarbeit für Idee, uns das mir zu erledigen? übertragen. Das hier ist wirklich kein Platz für einen Mann meiner Bedeutung. Ich warte. Komm, der Das ist auch ein Typ. Hätten wir nicht ein paar Idioten anheuern können, die die Drecksarbeit für uns erledigen. Ach, sehr geil. Okay, jetzt kommt's aber weiter. Apropos arme Idioten und so und gegnerische Gruppe. Da ist wieder Annie. Mit der können wir uns auch lecker. Edwin, Feuerball. Aber so richtig eklig. Und... Okay, wen haben wir dann hier alles dabei? Wen hat's getroffen? Galchoper, Rengard, Gaius und Tanor, der Mann fürs Grobe. Den finde ich gut. Tanor, der Mann fürs Grobe. Okay, pack da mal dein Feueröl-Ei und schmeiß mal eins hinterher. Wenn möglich. Platsch, das gibt auch nochmal ordentlich Schaden. Die Jungs sind jetzt gut verletzt. Das heißt, wir können uns da reinschmeißen. Was darf es jetzt sein? Was darf es jetzt sein? Eine Runde Furcht bannen. Tanor, der Mann fürs Grobe. Was ist denn das? Fremde unter uns? Wessen Job ist es dann wach zu halten? Unser Versteck ist jetzt auf jeden Fall hinüber. Verständnislose Blicke von aller Seite, alle hopp, ich allein krieg den Gewinn. Ihr da, rücken die Beute raus oder ich spalt euch den Schädel. 1000 Goldmünze sollten reicher. Ich lach vor, ihr reicht nur besser euer eigenes rüber, sonst reiche ich euch nämlich vom Fleck aus dem Leben raus. Dann wenn ihr ja unter meiner Axt zerfalle, vielleicht gäbe ich Galchop her und trauge Stickel von euch ab. Naja, mal gucken, wie lange die es noch machen hier. Edwin, Zauber, Furchtbann. Gott. Erstmal alle auf Dento, Korgan, schnapp dir Tanor, der Mann fürs Grobe. Schon belästigt jemand anderen. Edwin, mach eine Bresche auf den hier, auf Gaius. Oh, Jesus. Jetzt geht's aber richtig auf das Sack für mich. So, okay. Die Bresche hat anscheinend nicht geklappt. Ist irgendeiner gestorben von denen? Nee, noch nicht. Okay. Korgan hat die Scheiße abgekriegt. Edwin, machen wir Magie bannen. Na toll, irgend so Arschloch attackiert Edwin, sodass der nicht zaubern kann. Vikonia, mach du dann mal. Potentes. Oh, scheiße. Zauberfinger des Todes hat Anomen gerade gekillt und das war unser Typ, der Tote beleben konnte. Sieht nicht gut aus. Sieht nicht gut aus. Das kriegen wir nicht hier. Noch einmal. Aber das ist mal ein bisschen anascht. Ja? Na, meinetwegen. So, Ede, du darfst eine Todeswolke hier reinrotzen. Ich lieb auch diese Zauberformeln, die da rummurmeln. Okay, dann. Okay, irgend so ein Arsch. Okay, da ist wieder das Gebabbel. Das Gebabbel wieder und dann schmeißen wir mal einen Feuerball hier rein auf die Gruppe. So, Shade zurück wieder mit euch. Und jetzt erstmal auf den Zwockel hier. Hier stehen nämlich immer noch schön eine Todeswolke drin. Vikonia, du auch. Vikonia, schmeiße Magie Bann rein. Du heilst wohl Edwin. Okay. Wo ist dann Korgan? Ah, okay. Gut.
Gott. Der Zwockel ist kaputt. Das geht jetzt als der Schuss auf den Tanur oder... Was wollt ihr, ich mag erstmal, dass der sich heilt. So. Ups. Das hat gerade eben meinen Charakter zerfetzt. Ja. Das war ein Finger des Todes, der meinen Charakter niedergemäht hat. Okay. Die sind etwas stärker, die Leute. Dann machen wir das Ganze nochmal ein bisschen anders. Wir schleudern nochmal rein, was geht. Dann schmeißt nochmal hier ein Feuerball dazwischen. Dämpfling. Und dann klopft noch ein Brandöl hinterher. Bla bla bla. Er braucht ein Stück starkes Zwergenbier und wir machen ihn fertig. So, okay. Du gehst fort. Edwin, du gehst weg, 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 weg. Scheiße, jetzt rennen wir alle rum mit die kopflose Hinkel. Alter Falter, okay. Ah, Mann. Ich kann mich als Achmer anstellen wie ein Depp. Okay, folgendes. Ja? Du, Edwin, machst erstmal furchtbar auf uns alle. So. Dann schmeißt so ein Stab des Feuers rein. Dann nimmst du dein Brandöl. Dann haust du bitte einen Feuerball hier nochmal in die Gruppe. Hopp, mach. In Cactus Purkan. Na, Allah. Und jetzt gibt's nochmal Brandöl hinterher. Für alle, die so richtig räudig sind. Gut, du gehst weg. Meinetwegen. Ja, ich hoffe, das bringt. Ah, okay. So, ihr seid scheiße. Alle auf den. Ja, ich habe ja schon begriffen. Edwin, hau bitte eine Bresche auf den Typ, auf den Gaius. Gott, der ist nicht länger geschützt. Den haben wir, glaube ich, zerrobbt, jawohl. Edwin darfst wieder mitkämpfen. Korgan, heil dich. Dann hätte ich ganz gern, dass Korgan eigentlich den Scheißkerl dahin ausschaltet. Eigentlich möchte ich den dappischen Magier weghaben. Gut, ihr reißt jetzt auf den drauf. Korgan macht den Mistkerl hier fertig. Okay, jetzt kommt es wieder drauf. Ah, das wird jetzt Finger des Todes sein. Ah, okay, der Zauber ist abgebrochen worden. Sehr gut, weil Vita Mortis ist entweder ein Heilzauber oder es ist ein Nekromante-Zauber. Gott. Diesmal klappt's aber. Was war dann das eben für ein Versuch von einem Mistkerl? Ah, wahrer Blick nur. Okay. 36 Schadenspunkte, geil. Schon geschehen. Puh. Ich bin dabei. Alla hopp. Oh, der hat was sehr Schönes dabei. Symbol der Furcht auf Stufe 8. Ach, sehr, sehr mächtiger Zauber. Kann die Leute dann wirklich in Furcht wegrennen lassen. Das ist nochmal ein sehr starker Zauber, der wesentlich stärker als Alp und sowas ist. So, da haben wir nämlich auch noch ein paar nette Sachen. Ein Feldharnisch +1 wieder und ein Wurfbeil. Das mache ich jetzt schon mal. Hangards Axt +2. Hangards Schleuderbeil. Ob die Axt über eine berühmte Geschichte verfügt, ist nicht bekannt, weil die Geschichten über ihren Besitzer Hangard, einen Zwerg, wesentlich verbreiteter sind als irgendwelche Geschichten über die Axt. Hangard versuchte besonders gern Äpfel und Melonen von den Köpfen seiner Gefährten zu schießen. Dummerweise verfehlte er sein Ziel öfter, als er traf. Das lag vermutlich daran, dass er meist dem Bier zu heftig zusprach. Das sehr, sehr Praktische ist, kehrt nach einem Wurf sofort zurück in die Hand des Trägers. 1w6 +2, das kann man entweder als normale Axt verwenden oder als Wurfaxt. Da Korgan aber sehr gern mit Wurfbeiler agiert als Fernkampf, ist das seine optimale Fernkampf Waffe. Und ich will sie geworfen einsetzen, weil dann brauche ich nicht zig von den Dinger und kann einfach nur einen Slot dafür machen und das ist seine Fernkampfwaffe als Wurfaxt. Sehr, sehr praktisches Teil. Gut, dann haben wir hier noch ein
eine Ritterrüstung, ein Harnisch, so ein Prunkharnisch wieder. Ja. Dann können wir auf jeden Fall nochmal weitergeben. Okay, das ist stinknormaler Prunkharnisch, so wie ein Vikonia 8 trägt. Können wir auf jeden Fall verkaufen, das Zeug. Ansonsten ist hier nur Müll. Ein kleiner Schild. Was sagst du dazu, Eder? Okay, Eder sagt nichts dazu. Und das war Schutz vor Versteinerung. Gut, kann er auch noch lernen, ist auch nicht schlecht. Und ein schwarzer Opal, der kann weg. Und das ist nur für ein wird nur derzeit als stinknormaler Feldharnisch erkannt. Plattenpanzer, Müll. Und hier haben wir wieder was Besonderes. So, da haben wir wieder einen Plattepanzer, wahrscheinlich +1. Das sind Kugeln wieder, Wurfkugeln +1. Das kann wieder zu Vikonia. Oder hat... Ja, Anomen hat die, glaube ich, oder? Die kleine Heiltränke. Na, egal. Okay, er kann auf jeden Fall... So, für die Symmetrie. Und dann kann Korgan sich selber noch schenken. So. Weil ihr müsst da mal schauen. Die wiegen jeweils 50 Pfund, die Dinger. Also, das sind jetzt auch nochmal 100 Pfund, auf die ich verzichten kann. So ist Korgan natürlich auch wesentlich effizienter als Maulesel. Okay, dann haben wir hier noch einen Helm. Das zeige ich mal erstmal an Edwin, ob der es nicht identifizieren kann. Feldharnisch, kleiner Schild. Helmschutz vor Bezauberung. Kleiner Schild, den kann er nicht analysieren. Okay. Und ein Lindwurmschwanz +2. Sehr schön, das konnte er schon. Morgenstern +2, Lindwurmschwanz. Der große Dorn, der den Kopf des Morgensterns schmückt, ist in Wahrheit der tödliche Schwanzstachel eines Lindwurms. Dem Magierkrieger Sedej ist es auf magischem Weg gelungen, den Lindwurmstachel dazu zu bringen, weiterhin Gift zu produzieren. Durch die Magie, die von Sedej gewirkt wurde, ist der ganze Morgenstern zu einer lebenden Waffe geworden, die in den Händen des Trägers pulsiert und vibriert. Eigentlich ziemlich ekelhaft, aber die besonderen Fähigkeiten sind ganz gut. Nach einem Treffer muss dem Opfer ein Rettungswurf gegen Gift gelingen oder es erleidet 5 Schadenspunkte durch Gift. 2W4 +2 gilt als Flegel oder Streitkolben. Das kann an Anomen weitergereicht werden. 1W6 +3 gibt das Ding zwar, aber das hat 2W4 +2. Machen wir es so rum. So, das sind nur ein Streitkolben +2. Jetzt hat der Ache richtig schön die magische Waffe. Und... Ihr Leute, sammelt euch beim Roger, dem Hehler. Wenn es denn sein muss. Ich mag den ganzen Quatsch noch verkaufen, bevor es weitergeht. Weil die fröhliche Bande hat es jetzt auch zerrobbt. Und die werden uns irgendwie weiter stören. Und die haben halt wirklich echt ein paar nützliche Sachen. Und wenn es nur dazu dient, den Schampel zu verkaufen, ist auch egal. Auf jeden Fall hat es das schon gebraucht. Das hat das 3-Molate schon zu einer wertvollen Sache gemacht, wie ich finde. Gut, Roger, du Hehler. Ah, ich erkenne einen anspruchsvollen Kunden sofort. Natürlich erkennt er das sofort. Okay, dann verkaufen wir nochmal den Rotz, den die bei sich gehabt haben. Das ist jetzt nicht so besonders wertvoll. Aber wir können hier nochmal identifizieren lassen. Sogar für nur 90. Das ist sehr gut. Ein Plattenpanzer +1. Weg damit. Corgi hat nichts mehr zum Identifizieren. Ah, okay, den Quatsch, den können wir nochmal für gut 1305 Goldstücke verkaufen. Das ist sehr gut. Der Quark kann auch fort. Vicky, okay, machen wir mal den Mist jetzt auch weg. 8 Gegengifte brauche ich auch nicht. Ein Prunkharnisch können wir auch fort. Und dann stinknormaler Heiltrank, den können wir auch fortschleudern. Dann haben wir hier nichts weiter an Formeln. Aber wir haben hier Zeug zum Identifizieren. Seltsamerweise trägt es der Magier bei sich. Feldharnisch und kleiner Schild. Jetzt gucken wir uns das Ganze noch einmal an. So, das können wir erstmal dort hier. Ach, nimm die erstmal zu dir. Das ist ein Feldharnisch +1 mal wieder. Sehr schön. Das heißt für Vicky die neueste Rüstung. Und das können wir verkaufen. Alles andere haben wir schon verscharrt. Sehr schön. Ich habe schon einige Wunder gesehen, doch das Beste hebe ich für euch auf. Natürlich. 1500 gibt es dann auch. Sehr, sehr geil. Sehr, sehr geil. Ich bin erstmal sehr glücklich. Jetzt gehen wir dann, würde ich sagen, mal hier entlang. Weil das wird auch noch ein Bereich sein, der wird für später wichtig. So. Da brauchen wir nämlich einen bestimmten Schlüssel. Da ist eine Geheimtür, wo die Hansel hier davor rumgelungert haben und wahrscheinlich nicht mal gewusst haben, was da ist. Wie grüner Schleim. Ach hier, Moto, grüner Schleim. Bleib doch mal stehen. Hallo, grüner Schleim.
So, weg ist er. Gibt ach nur 64 Erfahrungspunkte. Das heißt, das ist ziemlich kleiner Mist. So. Verschlossen. Sag mir, was zu gute Idee, das mir zu übertragen. Der Mechanismus, der hierfür verantwortlich ist nicht mit einem herkömmlichen Schloss gesichert und vermutlich gegen einfache Zauber geschützt. Das heißt nichts anderes als, du brauchst einen Schlüssel, Dummkopf. Jetzt helfen wir nochmal der Schauspieler, weil dafür müssen wir hier. So, einmal die Treppe hoch, bitte. Ja, ihr müsst eure Gruppe erst sammeln, bevor ihr das Gebiet verlassen könnt. So, jetzt sind wir hier bei lauter Mephita gelandet. Anomen, du bitte auf den hier. Du schnapp statt den Mistkerl hier. Okay, dann helft ihm mal. Ah, er hat ihn sogar betäubt mit der göttlichen Rage. Sehr schön. Gut, so viel zu dem Mephita. Ja, das klingt okay. Eines Tages. So, Mir was zu tun. Ich kümmere mich drum. hier sind nur Bücher. Hier ist ein sehr schöner Zauber für Edwin. Und hier ist noch ein schöner Zauber. Okay. Gut. Das kann dann unseren Magier. Ach Mist, das immer vergessen zu verkaufen. Kleiner Schild plus 2. Egal, das denken wir auf jeden Fall nochmal dran. Da haben wir Notfall. Das ist schon Stufe 6. Nachdem der Magier den Zauber gewirkt hat, und den kennt er auch schon, wählt er einen anderen Zauber aus seinem Repertoire. Dieser darf einen Grad je 3 Stufen des Magiers nicht übersteigen. Und es kann sich maximal um einen Zauber des 6. Grades handeln. Ja, das ist schon recht praktisch, das Ding. So, zack. Und die Zauberabwehr. Zauber, mit denen der so geschützte Magier angegriffen wird, können absorbiert werden und verpuffen. Das ist sehr, sehr praktisch. Und kann nicht durch Magiebann aufgehoben werden. Das ist auch sehr, sehr nützlich. Gerade nochmal bei ihm reingucke ins Zauberbuch. Okay. Gut, das ist doch schon mal nicht schlecht. Dann geht's hier weiter. Ich werde unbemerkt zuschlagen. Mach das bitte. Erstmal hier gucke. Genau deswegen. So. Dann ist hier nur Müll drin, dafür, dass eine innere Falle gesichert wurde. Und hier ist noch was Interessantes. Dann dort mit Reihe. Als Reihe mit dem Müll. Ja, ich finde, Schurke muss sowas einfach haben, weil der ist immer hier auch am Rumsucher. Silberamulett. Edwin. Der kann auch nichts sagen, natürlich nicht. Na gut, dann verwahren wir das erstmal bei Edwin, bis wir doch Bescheid wissen. Ich werde unbemerkt zuschlagen. Der wird unbemerkt zuschlagen. Und hier ist noch so ein Kasperkopf Yuan Ti Magier. Ja, scheiße, da können wir jetzt erstmal nicht hinterhältig zuschlagen. Nee, nur stinknormale Schade gemacht. Okay. Edwin nochmal einmal furchtbannen. Ich warte, ist schon geschehen. So. Da warten wir, bis die Salamander noch herkommen. Yuan Ti Magier, und die hatten Eis- und Feuersalamander dabei. Okay. Gut. Er macht wenigstens so lange mit seinem plus 2 Feuerschaden Schaden. Das ist schon gut. Okay. Bis er wieder richtig durchkommt, ja. Ewe kommt er wieder richtig durch. Und 7000 Erfahrungspunkte geben die Knabe. Das ist auch ziemlich ordentlich. Gott. Und die Salamander geben 8000 Erfahrungspunkte. So, wunderbar. Oh, scheiße. Unser Hauptcharakter attackiert gerade unseren Magier. Nicht so gut. Gut, das ist auch wieder vorbei. So, dann war das hier noch eine Falle. Das können wir entscheiden. Edwin, was machst du? So, da. Okay. Ey, der attackiert jetzt meinen Hauptcharakter. Lass ihn in Ruhe. Auch zu erforschen. Das Blut pulst schneller, wissend, dass das Böse ganz nah ist. Und hier haben wir noch Arschkriecher beschwören. Das ist eigentlich Quatsch. Das muss er nicht lernen. Auch wenn es ein Beschwörer ist. Aber die Biester sind nicht so praktisch. Das braucht man nicht. Okay, dann geht's hier noch weiter.
Ja, wenn die Charaktere von eigenen Charaktere attackiert werden, egal ob sie unter einem Zauber stehen oder nicht, dann wehren die sich, dann wollen die Angreifer. Da muss man halt immer mit rechnen. Okay. Also hier wohnt offenbar ziemlich paranoid die Person. Das ist verschlossen, da brauchen wir auch einen Schlüssel dafür. Und hier ist noch jemand. Wer ist denn das? Herr Dalis, den kennen wir doch. Den kennen wir doch. Der soll doch von der Schauspieler gesucht werden. Scheint so, als hätte man die Erbe da an einer weiteren Etage begonnen, aber nie zu Ende gebracht. Der Spatz ist zum Flug bereit. Auf euer Geheiß natürlich. Der Mann guckt gleich für einen Moment blicklos an, dann sagt er, ich diene Meister Mekrat. Okay, cool. Alles klar. Meine Axt ist und später schlitze ich euch den Bauch auf. Alter, der Typ. Gute Idee, das Der mir zu Typ. übertragen. Okay, hier weiß ich, dass auch noch Mephite lauern. Ich werde unbemerkt zuschlagen. Genau, deswegen wirst du unbemerkt zuschlagen. Und ich hoffe, hier können wir jemand hinterhältig angreifen. Ja, denn zumindest. Und sehr schön. 45 Schadenspunkte und gekillt. So. Ich werde unbemerkt zuschlagen. Sehr schön. Er hat sich wieder verstecken können. Und den hat er jetzt auch noch attackiert. Sehr, sehr gut. Und zusätzlich auch noch gelähmt mit der göttlichen Rage. Nochmal gelähmt. Und 6 Schadenspunkte gemacht. Kommt, der ist dem Tode nahe, machen platt. So. Perfekt. Und finden sofort auch wieder Falle hier. Und wie es aussieht, scheint es schon ein sehr reizender Kerl zu sein, wenn hier das Skelett schon rumliegt. Okay, den Schrank können wir knacken und Dento. Da sind ein paar Tränke drin. Und da ist Berührung eines Ghouls noch mit dabei. Allerhaupt, Edwin braucht, glaube ich, auch noch mal ein paar Heiltränke, genau. So, das geht wieder zurück an Korgan. Das geht an dich, du Meistermagier. Identifizier's mal bitte und die Tränke gehen wie immer an Viconia. So, okay, das kann er selbst schon identifizieren, der Dabschädel. Aganasar Sengder Strahl, komm, lernen wir. Gut. Dann geht's hier weiter. Und wir gehen mal zum Zauberer noch. So, dann speichern wir noch. Ah, da ist er schon. Was ist denn das? Eindringling in Mekrats Haus? Was für euch her, törichter Mann? Sprechen schnell. Ich dulke Narre hier auf ihr Wege. Euer Tod führt mich her, Zauberer. Ihr greift mich an am eigener Halle? Törichter Mann, ich wär Spaß dran, aber ich mit meiner Zauberkraft Stück zu zerroppe. Okay, Allerei. Okay, der belebt erstmal Tote. Also holt mal ein paar Skelette her. Das ist ziemlich räudig und ziemlich gammelig, um ehrlich zu sein. Ede, machen wir Magie-Bann. So. Dann als Ruf. Und 14.000 hat's für den Kameradgeber. Gott. Also wie ihr seht, ist der auch nicht besonders stark, der Kerl. So, oder? Das war's eigentlich auch schon hier. Oh, schön. Der hat ein paar nette Sachen. Okay. Dann geht das durch hier und das geht auch noch dort hier. Ein Stabschleuder +1, das ist Müll. Eine magische Feuerschutzrobe gibt 20% mehr Feuerschutz. Das kann er tragen statt den Mist. Das gibt dir nur -1 Rüstungsklasse gegen Wuchtwaffe und Rettungswürfe, Versteinerung, Verwandlung +1 ist eigentlich Quatsch. Das sieht zwar mehr noch Magier aus, aber das ist sinnvoller. Und dann haben wir noch hier ein rubinroter Strahl der Aufhebung. Den können wir auch gut gebrauchen, weil der auch Zauberabwehr aufheben kann und diverse andere Zauber. Und Anomen hat es getroffen. Anomen hat sein nächstes Level erreicht. Sehr, sehr cool. Und hier finden wir noch was. Das können wir auf jeden Fall gut gebrauchen. Ein Todeswolkenstab und ein Zepter der Auferstehung. Das können wir jetzt leider nicht identifizieren. Leider. Der ist so dumm, der Kerl. Mann, was kannst du überhaupt, Edmund? Edmund will ich jetzt mal sagen. Edwin, was kannst du überhaupt, Kerl? Was ein Hornochser. Okay, das war's erstmal hier. Wo ist dann der Stein? Der Stein, ich weiß. Ich glaube, den kriegen wir von Herr Dalis. So. Allerhaupt. Dann mache ich jetzt auch nochmal hier den Stufeaufstieg von Anomen.
der hat diverse Rettungswürfe gekriegt, die ETW 0 um 2 reduziert, zusätzliche Priesterzauber, jeweils einer von Stufe 2, 3 und 4, 2 Trefferpunkte hat er gekriegt und die Sagenkunde um Ends hoch. Okay, dann machen wir die Zauber hier noch rein. Er kriegt nochmal Giftverlangsamerei. Er kriegt hier nochmal... was kriegt er dann hier? Was ist das so? Stärke übertragen. Stärke von 18. Okay. Das können wir Ammo probieren. Hier können wir nur mal einen Schutz vor Lebenskraftentzug machen und ansonsten waren das keine weitere Zauber mehr. Okay. So, jetzt alle bitte wieder hier sammeln. Und da ist er. Gar dumpfes Feuer und seltsam klare Einbildungen drehen sich durch meinen Kopf statt der Erinnerungen. Doch, was ist dies? Mein Sklavenhalter, er liegt tot danieder, ich kann's spüren, und der Spatz erblickt seine glorreichen Retter. O unermessliche Freude, Poesie erfüllt das Spatzenherz. So kamen sie, die Kräfte des Chaos, mit einem Fanfarenstoß, die blassen Klinge und die hässlichen Häupter kühn erhoben und trugen ihn mit sich hinfort, den kleinen Spatzen. Schneidet euch nicht die Zunge an euren eigenen scharfen Worten, Poet. Wir tun nur jemand einen Gefallen, nicht mehr. Haha, ich mag euch, wer immer ihr sein mögt. Nun, was ist dieser Gefallen, von dem ihr sprecht, und wem erweist ihr ihn? Ja, eure Freundin Relis Schei, werde ich jetzt mal sagen. Ihr gehört zu Relis. So. Dann könnte meine Haut ja doch nochmal gerettet werden. Ich finde es eigentlich besser, denn mit Hochdeutsch zu sprechen dann. Kommt, wir sollten uns zusammentun, damit ich diesen stinkenden Ort verlassen kann. Dann kann man jetzt eigentlich auch in die Gruppe mit reinpacken. Der ist chaotisch neutral. Könnte also passen, aber ich mag den Bade jetzt eigentlich nicht in meiner Gruppe mit dabei haben. Der Platz ist für jemand für Thron des Baal reserviert und für einen Charakter, der dann verschwendet wird, Erfahrungspunkte zu vergeuden, die sowieso mehr sinnvoller in die jetzige Charaktere fließen könnten. Nö. Ich wurde angeheuert, um euch zu retten. So. Die Ehre verpflichtet und von ihr gezeichnet, was? Na schön, mein Advokat. Ihr habt mich befreit und dafür danke ich euch. Aber in diesem Versteck des Zauberers befindet sich ein Altar, in dem ein enorm wichtiger Edelstein verborgen ist, den mir Mekrat stahl. Findet ihn und bringt ihn zum Theater, wo wir über euren dummen Vertrag noch einmal diskutieren können. Sagt mir, was zu tun Ach, ist, denn immer sein diese muss. Poeten und Baden. Der wäre eigentlich geschult in Kampf mit 2 Waffen, was ganz cool ist. Aber ich weiß schon genau, wen ich halt in Thron des Baal mit dabei haben will. Also der Tod vom Zauberer scheint es jetzt hier gelöst zu haben. Okay. Halskette der Tränen Laerals. Das ist auch sehr geil. Das ist nur für einen Bade die Harfe. Und das ist der Portal-Edelstein. Ein Portal-Edelstein dient dazu, um Tore zwischen verschiedenen Ebenen zu öffnen. Es gibt nur wenige, die wissen, wie man derartige Edelsteine korrekt verwendet. Man sagt, dass manche der Steine unangenehme Nebenwirkungen haben. Diesen Portal-Edelstein habt ihr auf dem Altar in Mekrats Behausung gefunden. Okay. Okay, muss er behalten erstmal. Ich halte das für ein sehr angenehmes Arrangement. Ja, danke. So nebenbei, ja, danke. Das geht jetzt mal an Nomen. Ich warte. Und wir gehen jetzt runter. Und sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play Baldur's Gate 2 Schatten von Am auf Pelzig. Da widmen wir uns dann der Queste vom blicklosen Auge, den wir von der Priester von Helm übertragen gekriegt haben. Also machen's gut, ihr liebe Leute. Und bis morgen dann. Ayan. Yankee.